Hey Val, weisst du, warum ich Skateboards so super finde? Nei, Mau, verzähl, worum sind Skateboards so cool? Also, ein Skateboard, es hat vier Rädchen und ein Brett, wo man drauf stehen kann. Man kann mega schnell mit ihm fahren und vor allem kann man richtig coole Tricks damit machen. Wow, das tönt spannend. Aber wie funktioniert das denn genau? Ganz einfach. Also, du stellst die einen Fuß aufs Brett und mit dem anderen stossest du dich ab. Und schon rollst du davon. Das Brett, dem sagt man aber eigentlich Deck. Und die schnellen Rädchen sind an Achsen befestigt und denen sagt man eigentlich Trucks. Das sind einfach englische Wörter, weisst? Und das Deck, das hat einen ganz speziellen Belag oben. Das ist das Grip Tape. Das macht, dass deine Füße nicht wegrutschen und du so gut kannst angeben. Wow, und was kann man denn alles mit so einem Skateboard machen? Du kannst in einem Skatepark rumfahren und coole Tricks üben. Oder du kannst einfach ein bisschen zusammen mit deinen Freunden rumfahren und Spass haben. Ein cooler Trick zum Beispiel, der heisst Ollie. Da kommst du mit dem Skateboard in die Luft und landest wieder. Und der andere super Trick, das ist der Kickflip. Das ist schon ein bisschen crazy, weil man bei dem Skateboard in der Luft noch dreht. Wow, das tönt toll. Ist denn das nicht gefährlich? Mal, ein bisschen gefährlich ist es schon. Darum ist es super wichtig, dass man immer eine Schutzausrüstung anlegt. Du musst unbedingt den Helm anlegen und dazu noch Knie und Ellbogenschoner. So bist du gut geschützt, wenn du mal beim Skateboardfahren umgehst. Wow, das macht Sinn. Sicherheit geht vor. Aber ist das nicht alles mega schwierig? Doch, es ist schon noch schwierig. Aber weisst du was? Jeder Champion hat mal ein bisschen angefangen. Das heisst, man muss einfach üben, üben und üben. Und mit viel Übung und ein bisschen Geduld kann man im Fall alles erreichen. Das ist eine tolle Einstellung, Mau. Wow, lass uns zusammen üben und vielleicht werden wir auch einmal Skateboard Champions. Wow. Ja, das machen wir. Los geht's, wow! Ole Duli, Duli, Duli. Love it! Ole.